In der Nähe des Landstädtchens Asachena im Hinterland der Costa Smeralda die Berglandschaft des Inselinneren und der bronzezeitliche Hürtentempel Al-Bucciu Palau an der Nordküste 15 Uhr nach einem Regenschauer Die Straßenlaternen sind an Der Hafen, dem auch Palau seinen Reichtum verdankt Ein Blick auf die Bucht von Palau und die Insel Madalena